Also, wir gehen in die Weekend League Quali mit der Frauennati, meine Damen und Herren. Auf der Goalie-Position Delvira Herzog von Red Bull Leipzig aus der Google Pixel Frauenbundesliga. Das ist unsere Wall. Das ist unsere Wall, die hat alles. Dann gehen wir auf die Rechtsverteidigung-Position. Noel Moritz von Aston Villa. Premier League, nicht nichts. Die muss dort, die Seite, die muss dicht sein. Da muss die Bank zu sein. Dann kommt unsere Viola Calligaris auf der Innenverteidigerposition von Juventus. Viola the Legend. Dann kommen wir zu unserer grössten Dame in der Verteidigungskette mit 1,71, unsere Luana Bühler. Tottenham Hotspurs. Aus der, ja, ihr seht, ist sehr Premier League-lastig hinten. Und Serie A-lastig mit der Eseosa Aigbogun auf der Linksverteidigerposition von der AS Roma. Dann kommen wir auf die erste Mittelfeldposition. Lishu Lehme, Teammember von der Viola Calligaris auf dem rechten Flügel. Schon solide Stats, schön evolutioniert schon. Ein bisschen, macht schon ein bisschen einen saubereren Eindruck. Dann haben wir die Champions League Karte auf unserer Lia Wälti. Auch wieder Premier League, Barclays Women's Super League. Premier League, Frauen Premier League. Lia Wälti, Capitano. Dann haben wir eine laufende Evo auf unserer Geraldine. Auch aus der Frauen-Bundesliga, Geraldine Reuteler. Im Mittelfeld kommen wir, glaube ich, nicht über 1,70. Auf der letzten Position mit der Ramona Bachmann, unsere Nati-Goalgetterin. Spielt jetzt in dieser Formation über den linken Flügel. Mal schauen, vielleicht kann sie gleiche Kiste machen. Die älteste auch im Kader, nehme ich an, mit dem 90er-Jahrgang. Svenja Fölmli, vorne im Sturm, 4 Sterne Skills, 4 Sterne Weak Foot, 1,70, das ist ein Brecher. Und dann natürlich unsere Totti Evolution, Anna Maria Crnogorcevic. Die muss schauen, dass die Dinger im Netz landen. Schauen wir mal, ob wir die Quali schaffen, ob wir genug Wins holen, dass wir in die Weekend League reinkommen. Wir suchen mal das erste Spiel. Der ist in den höheren Divisions. Das wird schon mal schwierig mit dem Pro-Abzeichen. Let's go! Und ich weiss auch nicht, welches Pro-Abzeichen das war. Von welcher Division. Wenn es natürlich Elite oder so ist, dann wird es nichts wahrscheinlich. Da. Aber wir geben alles. Das Noel ist auch schon mal bereit. Schick sie da vorne zu Vene. Völmli! Völmli mit dem 1-0! Schon sind wir in der Quali angekommen. Rausgesehen, Völmli. Völmli mit dem 2-0, oder? Das ist so geil, Mann. Oh fuck, jetzt checkt er's. Oh, Elvira. Super, Elvira. Wichtig war Elvira. Oh, das wird schwierig. Elvira, es kommt auf dich drauf an. Oh, schade, schade. Ja, wir haben es probiert. Da ist ein tragischer Ballverlust. Ein bisschen unschlüssig gegen vorne gewesen. Komm, Lana. Jawohl, wichtig gestört. Zwene. Geraldine mit dem Ballverlust in der Mitte. Schwierig. Steht er, Aluwe? Er steht nicht. Ja, er hat gesagt, er steht einen Millimeter. Scheiße. Ich darf sich nicht wegstehen. Der steht immer noch nicht. Ja, so schnell ist es gegangen. He? So schnell ist der Cold gekommen. Wieso steht da niemand? Der ist doch gestanden, Mann, der Ova Iran. Die ganze Zeit. Boah. Kein Stich. Die Frage ist, ob wir überhaupt auf tiefe Division Gegner brechen. Ich hoffe es. Zweimal oder so. Ja, der erste sind wir ein bisschen untergegangen. Was sollen wir machen? Ich mache einen Wechsel, wir changen Amira Arfawi mit dem Bachmann auf dem linken Flügel. Sie hat ein bisschen mehr Pace, aber immer noch solides Dribbling. We try. Let's go. Into the next. Wir bekommen eigentlich viel zu viel Goal. Ich sehe sein Team leider nicht. 99 Pace, D-Lab. Arfawi mit der ersten Szene. Geh, Amira. Oh, Geraldine. Probiert's mal. Jawohl. Anna! Anna, Minga! So schwach sind wir auf, hä? Nein, nein, nach so etwas! Bodenlos. Ich sage fast, das ist so ein Gegner, da muss ich den Win mitnehmen. Sonst ist die Hoffnung sehr tief. Ja. Ah. Ja, das ist natürlich Köder, wenn wir so Goal bekommen. Das ist natürlich Köder, wenn wir solche Kisten bekommen. Ja, geht doch mal einer! Einer! Ja. Die Goal bekomme ich halt nicht, wenn der Manu Akanji steht. Ich glaube, normal grau langt nicht. Ja, das ist schwierig. So ist natürlich schwierig. He? Zweimal klare Niederlage. Dass wir jetzt von drei Spielen zwei gewinnen, bin ich mit der Hoffnung ein bisschen negativ eingestellt. Sage ich nicht ehrlich. Sage ich nicht ehrlich. Come on, ladies. Come on, ladies. Was haben wir für einen Gegner? Ter Stegen, Gold, Van Dijk. Okay. Der hat vielleicht ein Cantona, ist unangenehm. Aber Goal-Team ist zwar crazy. Entweder ist es wirklich ein Anfänger und wir haben eine Chance, oder er checkt, wie man den Cantona spielt. Weil der Cantona ist nämlich schon gut. Der ist wahrscheinlich nicht so schlecht. Ja, der ist wahrscheinlich leider nicht so schlecht. Ah, Geraldine hat eben schon einen Schuss. Boah, aber der Goalie. Boah. Ja, das ist eben das, man, die müssen drin sein. Ah, Van Dijk. Ja, let's go, Geraldine! Wunderbar gespielt von der Anna-Maria. Zurückgelegt. Wir sind wieder rum. Wir leben, glaube ich. Ich muss einfach da Cantona im Griff haben. Let's go, Anna-Maria! Comeback in der Halbzeit. Die Damen sind oben. Die Damen sind oben. Wir leben. Und wir sind 3-2 vorne. Jetzt hat er abgestellt irgendwie. Der Typ hat irgendwie abgestellt. Aber wir sind da. Svenja eiskalt. Gar nicht irritieren da. Der ist gequittet? Warum ist der Mann gequittet jetzt? Da war doch noch nichts vorbei. Ein Win haben wir. Wir haben den ersten Win. Let's go, Ladies! Wir brauchen nur noch einen Win aus zwei Games. Dann haben wir die Quali mit den Mädels gepackt. Crazy. Jetzt reißt es noch einmal zusammen. Amira, super gemacht. Mega zufrieden he, mit ihrer Flügelposition. Anna Maria, noch ein bisschen schauen, dass du die Finesse noch ein bisschen besser reinbringst. Und dann geht es schon. He. Den Schub müssen wir gerade mitnehmen, den Motivationsschub. Ter Stegen. Oh, jetzt klebt es und tätscht. Oh, der Kilian noch vorne in. Aber das ist nur der Gold Kilian in Rot. Komm, Anna. Anna! Ah. Du musst helfen, Lia. Du musst helfen hinten. Vereinte Kräfte! Es langt nicht. Es langt eben nicht, Lia. Du musst hinten aushelfen, sonst langt es nicht. Lischu! Ah, Lischa! Stark gemacht, Lischu. Auch mal selber zünden, Hurti. Lischu Lehme macht es 2-1. Wir sind da. Lischu ist da. Aber jetzt müssen wir hinten solid bleiben. Wir haben es vorhin gesehen. Svenja! Queen Svenja! Let's go, Ladies! Komm, Svenja, antäuschen. Rum. Und da läuft sie. Anna-Maria Zündogocevic! 4-1! Ja, der Kilian läuft einmal durch. Elvira. Ah, schade. Mit allen Kräften. Vereinten Kräften probiert. Abdrängen, abdrängen. Drauf, Esse, drauf! Nicht machen dort Mitte. Ei, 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 nicht machen, Luana, das Zeug in der Mitte dort. Es wird noch heissen. Wir müssen sie machen vorne. Wir müssen mehr Kisten machen. Hinten sind sie mir. Gottfried Stutz nochmal. Boah! Ei, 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 zu nervös. Keine Chance. Wir müssen Goal machen, das ist das Problem. Nein, Luana! Du hast es auf dem Fuß gehabt, Luana! Nein, die Luana hat es auf dem Fuß gehabt! Oh mein Gott! Das letzte Game entscheidet, ob uns die Ladies in die Weekend League bringen oder nicht. Die Match, die wir verloren haben, bis jetzt haben wir relativ hoch verloren. Aber ich finde es ein bisschen scheiße, dass wir jetzt so einen machbaren Gegner nicht gewonnen haben. Ich hoffe, wir bekommen jetzt noch mal einen, weil wenn jetzt ein guter kommt, dann sind wir einfach raus. Wenn jetzt ein guter kommt, dann sind wir einfach raus, das ist vorbei. Aber unsere Ladies packen das. Come on, Ladies. Come on, Ladies. I win. Letzter Gegner, was bekommen wir? Was bekommen wir? Zeig das Team, zeig das Team. Porto, Buffon, Konaté, Saliba, Guendouzi, dann Dembele, Rooney. Oh, der wird hart. Come on, Ladies. Bravo, Elvira. Jawohl, und da sind wir, die Lischu. Die Hoffnung. Es ist jetzt unsere Hoffnung. Bravo, Lu. Oh, Green, Svenja! Green Völmli in the house. Aber ihr wisst, was mit Vierungen ist. Haben wir es vorher erlebt. Bravo, Viola. Ist schon mit Skills. Boah, Svenja! Ah, schade, schade, schade. Kann man nicht machen, kann man nicht machen. Kopf hoch, Ladies. Wieso macht sie immer so komische Animationen, bruv? Svenja! Let's go, Svenja! Ja, wichtig, Viola. Über die Halbzeit bringen. Bravo, Ladies. Bravo, Ladies. Ja, gar nicht können bewegen, nichts können machen. Er muss es einfach Ende verwutschen, darf sie nicht anziehen und durchlaufen und besser tiefer spielen. Ah! Es ist. Ihr könnt euch nicht vorstellen, oder vielleicht könnt ihr es ein paar vorstellen, aber es ist so schwer, die zu verteidigen. Svenja! Eiskalt! Wichtig, Sven! Ja, wichtig, Noel. Boah, Elvira Herzog macht das Spiel von ihrem Leben. Wir haben es geschafft! Wir haben es geschafft! Die Ladies haben es geschafft, Jungs! Oh mein Gott! Svenja, drei Kisten. Bro, ich hatte so keine Hoffnung gehabt. Ich hatte so keine Hoffnung gehabt nach den ersten Games, aber sie haben uns reingebracht. Die Ladies haben uns in die Weekend League geschossen. Let's go! Unsere Ladies, unsere Ladies haben uns in die Weekend League geschossen. Also es ist nervenzerrend gewesen, das kann ich sagen. Nervenzerrend.